Hi, die Keychron Q1, ein Board, was zwar völlig im Schatten der GMMK Pro verschwunden ist, vermutlich genau deswegen, weil die potenzielle Käufergruppe sich eben mittlerweile eine gekauft hat. Allerdings das völlig zu Unrecht, weil ich der Meinung bin, dass die Keychron Q1 sowohl mehr verspricht, als auch eben mehr halten kann. Und obendrein ist das Board hier in der zusammengebauten Version, es gibt nämlich zwei, auch im Vergleich zu allen Standardboards von der Stange in der gleichen oder in einer höheren Preiskategorie einfach ein kompletter Banger, der meiner Meinung nach das Game echt changed für die Budget-Boards. In diesem Video zeige ich euch, wie das Board von Haus aus klingt und in einem weiteren dann, was man da rausholen kann, wenn man ein bisschen Arbeit und auch vielleicht ein bisschen Geld reinsteckt. Und obendrauf könnt ihr dieses Board, was ich hier gerade habe, gewinnen. Dazu dann aber später mehr. Und ein ganz dicker Disclaimer, ich habe dieses Board hier völlig kostenlos erhalten, wirklich als Geschenk. Das Teil hier verlose ich, ich bekomme selber nochmal meine Version, die behalte ich dann, weil das Board an sich eigentlich echt brauchbar ist und ich denke vor allen Dingen in der gemoddeten Version ist es was mir persönlich auch gefallen könnte. Daher kann es sein, dass das meine Meinung verfälscht. Ich gebe mir aber meine beste Mühe, so objektiv und kritisch zu sein, wie ich es zum Beispiel auch bei der GMMK Pro war. Aber an dieser Stelle nochmal vielen Dank an Tim, der da den Kontakt hergestellt hat und noch geklärt hat, dass ich sogar ein Logo drauf bekomme. Das ist ziemlich cool. Zum Board. Keychron kennt ihr wahrscheinlich alle. Die machen wirklich gute und stabile Pre-Builds, oft auch mit Hotswap-Funktionen, unter anderem auch fürs deutsche Layout. Doch jetzt wollten sie eine Stufe draufsetzen und wirklich in die ernsthaftere Beginner-Budget-Custom-Szene einsteigen. Und ich finde, dass sie genau das auch geschafft haben. Denn egal, ob man das Teil hier als Pre-Build oder als Barebones sieht, das heißt als Board dann zum selber bauen, es ist einfach ein Banger. Wir bekommen das Teil für aktuell, und es kann auch eben sein, dass sich die Preise dann nochmal ändern, mit meinem Code, an dem ich übrigens nichts verdiene, für 137 € auf Candy Keys inklusive Versand. Das ist als In-Stock oder aktuell noch Pre-Order-Modell trotzdem einfach eine richtige Ansage. Als 75% Board mit einem Alu-Case, Gasket-Mount und generell einfach einem richtig guten und schmackhaften Gesamtpaket. Gut. In diesem Video hier wollen wir uns aber mehr auf die Standardversion mit komplett ausgestattetem Board fokussieren. Nochmal kurz dazu, die gibt es leider nicht im deutschen Layout. Das Geile ist aber, dass Keychron selbst eigene ISO-DE Keycaps jetzt rausgebracht hat. Es ist schwierig, die zu bewerten. Vielleicht mache ich da nochmal ein anderes Video drüber. Schaut euch am besten mal selbst an oder fragt mich einfach auf Discord da bezüglich. Ja. Kommen wir zum Unboxing. Zuerst schlichte Verpackung. Not bad. Ich glaube, das ist recht typisch für Keychron. Allerdings sehen wir da auch schon massive Ähnlichkeiten zu der GMMK Pro Verpackung mit dieser Holo-Optik eben. Ich weiß nicht, ob Keychron das sonst so macht, aber das war auf jeden Fall das Erste, was ich gedacht habe, als ich das Ding gesehen habe. Wenn wir das Ding öffnen, bekommen wir erstmal eine Anleitung und einen kleinen Guide bzw. so einen Hinweis zu dem Thema Hotswap. Das ist ja eine der größten Funktionen des Boards, auch wenn es mittlerweile ziemlich Standard ist, bei zumindest den anständigeren Pre-Builds. Und was es sonst noch gibt: Ersatz-Keycaps, Ersatz-Gaskets, Ersatz-Standfüße und ein echt stabiles Coiled Cable, was es so eigentlich sonst nicht gibt. Ich weiß, ich glaube bei der KBD67 war eins dabei, aber die Leute, die das kennen, werden jetzt genau wissen, was ich meine. Das hier ist sleeved, hat einen Aviator Connector. Es ist natürlich nicht wie aus dem Ei gepellt, wie wenn ich es jetzt in irgendeinem Shop kaufe, der speziell Kabel eben handmade macht. Aber das sollte ja vermutlich auch klar sein. Wenn ihr das Teil kauft, dann bekommt ihr noch einen Ersatz Ribbon Cable. Und dazu muss ich auch nochmal Keychron dick Props geben, denn einem anderen YouTube-Kollegen von mir wurde das Teil hier zugeschickt. Und da ist dieses Ribbon Cable, was quasi die PCB, also die Platine, mit dem Daughterboard, also der Tochterplatine quasi verbindet, ist da kaputt gegangen. Und es war eine einzige Person und die haben direkt gesagt, okay, wir packen Ersatz dazu. Und das ist einfach Customer Service. Ich weiß, die werden das nicht machen unbedingt. Also ich will da niemandem was unterstellen, ne, weil die das so lieben, das Board, sondern weil sie einfach wissen, guter Customer Service bedeutet auch, die Leute kaufen.
So. Aber es ist ja auch vollkommen egal, aus welcher Intention das jetzt ist. Die machen da einen guten Service, die machen da einen guten Job und das finde ich schon mal klasse als Firma. An der Stelle echt Shoutout an Glorious, finde ich. Da ist das einfach nicht das Gleiche und ich finde, man merkt hier ganz viel, dass da mit einem anderen Gedankengang einfach rangegangen ist und das muss ich KeyCon einfach lassen und dafür schätze ich die Leute, die dahinter sind, einfach sehr. Ja, und zu den Ersatz-Keycaps haben wir relativ selten, dass da welche dabei sind bei Boards. Bei KeyCon ist es was ganz Besonderes, denn KeyCon fährt allgemein diese Schiene von, wir wollen Windows und Mac Support haben und genau das können wir eben damit realisieren. Das heißt, egal ob ihr Windows oder macOS habt, ihr könnt das Ganze einfach tauschen und eben hinten durch den Schalter auf der Rückseite einfach zwischen den Systemlayouts hin und her switchen. Ja, Thema Layout, das Ganze gibt es sowohl in ANSI als auch in ISO das Board, nicht als komplettes Kit, sondern nur als Barebones. Das heißt, ihr müsst euch dann entsprechende Keycaps und Switches dazu kaufen. Sehr gut, dass ich hier auf meinem Kanal schon so viele Videos darüber habe, über das Thema Switches und vor allen Dingen auch ISO.de Keycaps. Das heißt, ja, ihr seid hier auf jeden Fall auf der richtigen Seite. Und ja, Stichwort allgemein Layouts. VIA. Und das finde ich richtig geil, weil das ist jetzt schon möglich. Das Board hat noch kein richtiger Kunde in seinen Händen und der Support ist da. Gut, sehr gut. Das freut mich mega, weil das hat ja bei der GMMK Pro nicht so gut geklappt. Ich weiß, ich hack hier ein bisschen viel auf Glorious rum. Ich bin denen auch überhaupt nicht böse, nur ich finde halt, man muss einfach Dinge mal sagen, wenn sie gesagt werden müssen. Denn VIA ist einfach eine, meiner Meinung nach, geniale Software, erst recht für Leute, die gerade erst ins Hobby reinkommen, weil es ist halt kinderleicht, euer Layout zu personalisieren. Ich meine, bei 75% braucht man nicht wirklich viel Layering oder sowas. Es geht echt easy. Aber wenn ihr irgendwelche Sachen umbelegen wollt, wenn ihr Makros einspeichern wollt, egal was es ist, ihr könnt es in dieser Software verändern. Egal ob unter Windows, Mac oder auch meinetwegen Linux, aber keine Ahnung, wer das benutzt. Ja, mehr zum technischen Aspekt des Tippens oder auch Zocken, wenn ihr damit zocken wollt. Das ist halt N-Key Rollover und meiner Meinung nach einen sehr geringen Input-Lag. Ich kann damit jetzt nicht mehr wirklich zocken, weil ich mittlerweile Mac-User bin und halt meinen eigentlichen Rechner in Deutschland gelassen habe. Aber ich fühle da nichts. Kann sein, dass ich das einfach nicht kann, aber wenn das nicht auffällt, dann solltet ihr eigentlich problemlos damit auch competitive zocken können. Und N-Key Rollover ist so einfach eine praktische Sache. Normalerweise reicht auch 6-Key Rollover, aber ja, ich denke, ihr seid damit vollkommen fein. Und ja, Thema Gaming, da können wir auch schon direkt zu RGB übergehen. Das Teil hat RGB. Ich werde nochmal euch ein paar Videoaufnahmen davon einblenden, wie das Ganze dann im Dunkeln aussieht. Wenn es hell ist, ist es jetzt nicht so stark, es ist aber da. Es ist natürlich South-Facing, das bedeutet quasi, die LED-Seite zeigt zu euch. Auf jeden Fall ist bei South-Facing so, dass das RGB nicht so gut durchscheint. Das heißt, wenn ihr irgendwelche Shine-Through-Keycaps benutzen wollt, dann wird das da nicht so mega hell sein und vielleicht auch nicht so super gut ausgeleuchtet werden und einfach nicht so gut funktionieren. Aber dafür könnt ihr eben, wenn ihr irgendwann mal Cherry Profile oder generell GMK drauf machen wollt, das einfach machen, völlig problemlos, ohne irgendwelche Arten von Interferenzen. Und das ist einfach gut, weil wenn dieses Ding ja an die Custom-Szene, ausgerichtet ist, adressiert ist, dann sollte das genau in dem Board drin sein. Und das ist drin und das finde ich super. Und jetzt kommen wir wahrscheinlich zu etwas, was für viele Leute von euch interessant ist, und zwar das Tippgefühl, so wie ich das jetzt einschätze. Das bewertet natürlich jeder anders. Schaut euch andere Reviews davon an. Ich werde euch in der Beschreibung auf jeden Fall ein paar deutsche, ein paar englische verlinken, weil jeder hat was anderes zu einem Board zu sagen und jeder hat ein anderes Bias, von dem der halt eben die Boards bewertet. Fakt ist, wir haben hier ein sehr gutes Gasket Mount. Zumindest was die Implementierung angeht und für den Preis. Es steht völlig außer Frage, dass das Ganze hier mit irgendwelchen Boards im Bereich 400 plus Euro konkurrieren kann. Ich denke, das ist allen bewusst. Wir wissen alle, oder zumindest die vorher schon Reviews geguckt haben, dass das Board zu vielen Reviewern mit extrem viel Case-Ping kam. Ich habe jetzt schon eine Variante, die doch noch mehr an den Kunden gerichtet ist, denn hier sind jetzt knapp 3 mm Caseform drin, was einfach zu viel ist. Das Board hat so gar keinen Typing-Flex, hat aber auch nicht mehr viel Case-Ping. Wie gesagt, ich werde nochmal mich in einem Video dran setzen und eben diesen Flex wiederherstellen, aber trotzdem den Case-Ping und Case-Hall absolut minimieren. Dazu, schaut mir einfach dann
dabei später zu, vielleicht ein paar Wochen. Also was rede ich da so viel? Typing-Test. Für Out of the Box ist es einfach phänomenal, ich kann es nicht anders sagen. Schaut euch Boards an in der Preiskategorie. Wir reden hier nämlich gerade aktuell von Pre-Built Boards. Vergiss es. So, da kriegst du nichts, was im Ansatz da rankommt. Also egal, ob es jetzt der Sound ist oder die Verarbeitung oder die generelle Aufmachung, die Features. Sorry, Razer, Corsair und alle anderen konventionellen Marken. Im Vergleich dazu kann man meiner Meinung nach euren Kram echt in die Tonne treten. So, das ist einfach so. Und das klingt jetzt alles sehr hart, was ich sage, und nach hartem Bash und Flame. Das ist es vielleicht auch, aber ja, nehmt natürlich meine Meinung nicht zu voll. Wenn ihr happy mit eurem Board seid, dann seid's. So, ne? Es geht nur darum, dass man das findet, was für einen perfekt ist. Und das ist halt gerade meine persönliche Meinung. Das 167 €. So, für alle Leute, die nicht viel mit ihrem Board machen wollen, die keinen Bock haben, sich separate Keycaps zu kaufen, separate Switches zu kaufen und da vielleicht auch gar nicht selber so viel dran machen wollen, das ist das Board für euch. So, wenn ihr in irgendeiner Form was haben wollt, was so klingt wie das T-View Keyboard, I don't know, so dann kaufen. Also so doof wie das klingt, aber ihr werdet aktuell nichts anderes finden, was auch nur im Ansatz in diese Richtung geht. Und wie gesagt, ich ratter jetzt nochmal einfach die Specs ganz schnell runter. Wir haben hier ein Alu-Case, wir haben hier ein gutes Gasket-Mount, wir haben hier Switches, die wirklich ein extrem stabiles Factory-Looping haben. Also ich höre immer von ganz vielen Leuten, oh, das ist schlecht, das ist doof, irgendwie Everglide Aqua Kings total overlooped gewesen aus der Factory raus, das musste man alles rauskratzen. Hier ist es ein ganz kleines bisschen zu wenig, würde ich sagen, aber naja, ich habe die noch nie Stock ausprobiert. Aber ich habe das Teil jetzt mehrere Tage so benutzt und ich habe mir nicht gedacht, boah, was ist das für ein Mist. So. Ich habe mir gedacht, okay, teilweise wurden hier Chancen vertan, wie man halt so viel Foam da reingepackt hat. Aber ja, um die Switches habe ich mir nie Gedanken gemacht, die fand ich immer echt gut. Und die Keycaps, die sind halt günstig. Es sind wirklich, wirklich günstige Keycaps. Also für ab 30 € auf AliExpress bekommt ihr wahrscheinlich mehr. Wenn ihr jetzt nicht gerade deutsches Layout haben wollt, ab 70, 80 € ohnehin und ja, GMK. Das sind andere Ligen. Ne? So muss man das aber auch gar nicht bewerten. Ich vergleiche das mal einfach mit den Keycaps von dem Board, was ich letztens zugeschickt bekommen habe. Der war Milo, kommt auch noch ein Review zu. Und die können sowas von mithalten. Das ist hier eben halt Double Shot ABS, das heißt, es wird schneller scheinen, aber es ist noch recht gut gemachtes Double Shot ABS. Das heißt, die Textur ist für mich persönlich angenehmer, weil ich ABS an sich einfach mehr mag. Aber das kann jeder für euch selbst bewerten. Und wenn ihr halt sagt, ich will auf gar keinen Fall ABS haben, dann ist das auch vollkommen fein. Nur lasst euch von diesen Namen auch nicht abschrecken, denn ABS ist nicht generell schlechter als PBT. Das sage ich auch mittlerweile, glaube ich, in fast allen von meinen Videos. Ja, dann sage ich nochmal was zum Thema Design. Also, das Finish ist vollkommen in Ordnung. Ungefähr das, was man bei dem Preis hier erwarten würde. Nichts
wo man sagt, boah, ey, krass, aber es ist gut, so. Absolut nichts dagegen. Ich mag vor allen Dingen sehr gerne diese klar definierten Kanten. Hier ist halt eben nichts abgerundet, das Ganze wirkt einfach ein bisschen härter. Und das finde ich cool, definitiv. Wenn ihr noch irgendeine Form von Personalisierung haben wollt, so wie ich das jetzt habe, dann müsst ihr bei Keychron auswählen oder angeben, dass ihr ein personalisiertes Badge haben wollt. Dort könnt ihr dann eure eigene Bilddatei eben einreichen und quasi so eine Art Metalldruck eben davon bekommen. Kostet 25 €. Muss man selber entscheiden, ob man das machen möchte. Ich finde es im Vergleich zum Rest des Boards halt relativ hoch, aber wenn ihr da Bock drauf habt, dann macht's. So, das ist auf jeden Fall meine Devise dahinter. Wen auch mal irgendwie interessiert, wie der Druck da geworden ist, recht scharf, finde ich. Also, wie es eben zu erwarten ist. Ich finde es super. Nochmal allgemein ein paar Eckdaten zum Thema Kaufen. Wer das Board kaufen möchte, kann aus 3 verschiedenen Farben auswählen. Schwarz, Navy und Space Gray, was ich richtig geil finde. Und die Version, die ich bekomme, wird auch in Space Gray sein. Das passt jetzt halt eben zu meinem MacBook. Absolut geil. Kommt eben halt auch sehr an diese Apple-Thematik ran, die Keychron eben fährt. Und ihr könnt aus 3 verschiedenen Arten von Switches auswählen. Das sind alles die Gatoron Pro Switches, das heißt, die sind alle in irgendeiner Form looped. Ich denke mal die Blues nicht, aber ihr habt Reds, Browns und Blues. Wenn ihr meine persönliche Empfehlung haben wollt, würde ich einfach Reds nehmen. Browns sind einfach nicht so gute Tactiles, meiner Meinung nach. Da gibt es andere, die besser sind, aber wer Bock auf Tactile hat und sich sicher ist, dass die gut sind, der darf auch die nehmen. Und Blues sind halt clicky. Da muss man wirklich ganz genau drüber nachdenken. Aber das Schöne ist ja eben, es ist Hot-Swap. Das heißt, wenn ihr neue haben wollt, kauft ihr euch neue, zieht die alten raus, packt die neuen rein und fertig. Das ist eine Sache von 10, 20 Minuten. Ja, genau. Für das Fully Assembled Kit 167 € und die Barebones eben aktuell bei Candy Keys. Da würde ich das Ganze nur noch kaufen, weil das ist das günstigste. 137 € mit meinem Code. Genau, wenn ihr halt eben ISO.de haben wollt, könnt ihr das auf diesem Board hier ganz easy realisieren mit der ISO-Version. Ich würde euch aber sowieso eher ANSI.de empfehlen. Und ich sag's wie es ist, ich empfehle sowohl den Leuten, die etwas mehr wollen, als auch denen, die es nicht wollen, einfach mal mein Modding-Video, was demnächst kommt, sich anzuschauen. Das heißt, wenn ihr noch nicht abonniert seid, abonniert jetzt gerne, um das eben nicht zu verpassen. Ja, und hiermit auch nochmal vielen, vielen Dank für die 1000 Abos. Das ist einfach genial, wie schnell das ging. Ich danke sowohl jedem Einzelnen von euch, als auch nochmal besonders natürlich den Shops und generell auch den Privatleuten, die mich in irgendeiner Form unterstützt haben. Geile Sache. Ich danke euch. Hi, Max aus dem Off hier. Es gibt folgende Planänderung und die ist ziemlich gut für euch. Und zwar gibt es nicht nur ein Board, sondern gleich mehrere zu gewinnen und in 2 verschiedenen Giveaways eben. Das erste kommt jetzt und das ist von Eloquent Clicks. Das ist ein spanischer Shop. Die haben die Keychron Q1 auch in Stock. Und ich darf jetzt Promo für die machen. Das heißt, hoffentlich gewinnt es einer von euch. Würde mich auf jeden Fall mega freuen, wenn das Board zu jemandem aus meiner Community gehen würde. Dafür müsst ihr Folgendes machen: auf deren Discord-Server joinen und auf die Giveaway-Nachricht mit einem Emote reagieren. Ist dann doch alles erklärt, das ist ein englischer Server, das heißt, bitte da nicht Deutsch unterhalten oder so. Das könnt ihr dann auf meinem machen. Genau, das war's eigentlich. Und natürlich für alle, die gerade irgendwie neu durch das Video auf mich gestoßen sind, ihr seid alle dazu herzlich eingeladen, mich zu abonnieren. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir natürlich auch gerne ein Like da. Für alle, die jetzt Bock auf einen Barebones Kit haben, habe ich mal einfach euch hier ein Video zu Keycaps verlinkt und hier ein Video zu guten Switches, die man auf jeden Fall gebrauchen kann, und die sind eben auch noch preiswert dazu. Also ja, schaut euch das Ganze einfach an und überlegt mal, ob es was für euch ist. Und dann würde ich sagen, klinke ich mich aus. Ich habe viel geredet. Ciao.